Herzlich willkommen, in diesem Video geht es um die 3 besten Ethanol-Kamine. Das High-End-Produkt in unserem Ethanol-Kamin-Test geht an den Klarstein Niro. Nichts ist gemütlicher als echtes Feuer. Der Klarstein Phantasma Niro Ethanol-Kamin verbreitet sofort eine wohlige, romantische Atmosphäre. Die Bedienung des Kamins ist denkbar einfach: Ethanol in die Brennkammer einfüllen, anzünden, fertig. Seine zylinderförmige Bauweise aus doppelwandigem Stahl sorgt dabei für festen Stand. Die Frontscheibe aus Sicherheitsglas schützt vor Kontakt mit den Flammen. Der Sicherheitsbrenner mit 1,5 Litern Volumen hat eine Brenndauer von bis zu 3,5 Stunden und sorgt für Wärme in Räumen bis 30 Quadratmeter. Ob als zentrales Deko-Element oder elegantes Detail. Mit dem Phantasma Niro von Klarstein kann man in jedem Zimmer den Blick auf züngelnde Flammen genießen. Die Flamme kann dank der Löschhilfe absolut unkompliziert gelöscht werden. Den besten Preis findest du unten in der Videobeschreibung. Der Qualitätssieger ist der Monster 24 Ethanol-Kamin. Die Feuerstelle des Ethanol-Kamin Indoor ist von 6 mm starkem Sicherheitsglas umgeben. Der anthrazitfarbene Korpus des Ethanol-Kamin Outdoor aus pulverbeschichtetem Metall verfügt an der Unterseite über einen dezenten, aber wirksamen Anti-Rutsch- und Oberflächenschoner. Im Frühling und Sommer zaubert die Outdoor-Feuerstelle Lagerfeueratmosphäre im Outdoor-Einsatz auf Terrasse, Balkon, Loggia, Garten, Gartenhaus, Partyhütte etc. Im Herbst und Winter ideal für kuscheliges, gemütliches Indoor-Wohnambiente mit romantischer Atmosphäre. Der Ethanolbrenner mit Keramikfiber sorgt für eine gleichmäßige Verbrennung und somit für mindestens 3 Stunden Feuergenuss. Die Flamme von dem Balkon verstrahlt dabei eine wohlige Wärme ab, genauso wie Sie es von einem klassischen Kamin kennen. Bioethanol einfüllen und entflammen. Genießen Sie den Bioethanol-Kaminofen ganz ohne lästiges Holzschleppen oder Verkabeln. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Ethanol-Kamin-Test ist der Flammenbrise Ethanol-Kamin. Der Bioethanol-Kamin von Flammenbrise besticht durch viele Extras. 200 Gramm glänzende Natursteine, ein Flammenlöscher, 2 Keramikwolle und ein Silikonhandschuh sind nur einige davon. Wir verwenden ausschließlich durch uns getestete Materialien. Pulverbeschichteter und rostfreier Stahl, Edelstahl und gehärtetes Glas runden die Set-Qualität ab und machen den Ethanol-Tischkamin zum echten Hingucker. Das Flammenbrise-Austauschverfahren der 2 mitgelieferten Brennkammern ist einzigartig. Genieße praktisch unendliche Brenndauer durch einfaches Wechseln der Brennbehälter. Im Wohnzimmer auf dem Sideboard oder Couchtisch und auf der Terrasse beim abendlichen Grillfest, das stylische Windlicht spendet Wärme und Gemütlichkeit. In Verbindung mit etwas Zitronella-Öl wirkt es sogar gegen Mücken. Wenn dir das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Like als auch einem Abonnement freuen.